Hand ab. Höchste Zeit, dass wir unseren Ukulele-Kurs fortsetzen, nachdem in der Schule nichts mehr geht, auf YouTube. Das Lied, das ich mit euch heute machen möchte, ist ein ganz einfaches Lied am Anfang. Es heißt, froh zu sein bedarf es wenig und passt natürlich besonders gut in diese Zeit jetzt, wo wir uns ja wirklich eine Aufmunterung verdient haben. Das Lied hat nur zwei Griffe, braucht nur zwei Griffe, nämlich F-Dur und C7. Das kann man aber auch so greifen. Und das bevorzuge ich bei dem Lied, weil man zwischen F und C7 hin und her wechseln muss. Und das geht fast leichter mit diesem Griff. Okay, du wirst sehen, das lässt sich ganz einfach begleiten. Es beginnt mit C7 und dann wechselt es immer hin und her. C7, F-Dur, C7, F-Dur, C7, F-Dur. Ich singe es einmal vor. 1, 2, 3, 4. Froh zu sein bedarf es wenig, und wer froh ist, ist ein König. Und das kann man dann 10-mal wiederholen, und man kann natürlich auch einen zweiten dazu einladen und einen dritten und einen vierten, wenn man so viele Menschen in die, rund um sich um hat. Und man kann das dann vierstimmig im Kanon singen. Ich singe es jetzt noch einmal. Gleich ein paar Mal hintereinander. Du kannst auch schon mitspielen. 1, 2, 3, 4. Froh zu sein bedarf es wenig, und wer froh ist, ist ein König. Froh zu sein bedarf es wenig, und wer froh ist, ist ein König. Froh zu sein bedarf es wenig, und wer froh ist, ist ein König. Froh zu sein bedarf es wenig, und wer froh ist, ist ein König. Und die Kanoneinsätze bei dem Lied, die gingen immer so. Froh zu sein be, froh zu sein be, froh zu sein be, froh zu sein be. Also in diesen kurzen Abständen kann man hintereinander einsetzen und dann hört sich das Lied natürlich wunderschön vierstimmig an. Jetzt noch ein Extra für diejenigen, die gerne Melodie spielen. Das lässt sich bei dem Lied relativ auch einfach bewerkstelligen. Ich zeige das jetzt in der Nahaufnahme. Man beginnt mit dem hohen C da oben. Und dann klingt, ich spiele jetzt die Melodie ganz langsam. So kann man die Melodie üben. Und natürlich dann, wenn man zu zweit mit wem anderen spielt, spielt einer die Begleitung und der andere die Melodie. Viel Spaß! Und bis zum nächsten Mal, wenn wir wieder ein neues Lied beim Ukulele-Kurs dazu nehmen. Bye bye, pfiat euch.